Ich hab emol mein Späßl angerufen, ne? Der Späßl, hab mer gedacht, brauch ich noch mal und ruf ihn an, jetzt ist der Bau dran, versteht man mich schon, oder, wenn ich sag Bau? Ja, der Bau dran gegangen, weil das sagt man auch in Niederbayern, bei uns sagt man auch Bau. Ne, nicht nur in der Oberpfalz. Ist der Bau dran gegangen, 5 Jahr alt. Sag ich: Habe die Ehre, grüß dich, da ist der Dammerl, ist der Papa auch daheim? Hat er gesagt: Na, du, der hat jetzt grad keine Zeit. Der ist mit der Mama im Schlafzimmer drin. Ruf in einer halben Stunde nochmal an. Ja, gut. Hab mer gedacht, da kann ich se jetzt nicht stören. Ne, halbe Stunde drauf ruf ich wieder an. Wieder der Bau dran. Sag ich: Habe die Ehre, der Dammerl ist da, grüß dich. Du, los auf, wie schaut's aus, hat er jetzt Zeit, der Papa? Na, na, hat er gesagt, der hat jetzt keine Zeit, weil der ist mit der Mama grad im Wohnzimmer drin. Ruf in einer halben Stunde nochmal an. Hab mer gedacht, ja, halbe Stunde drauf ruf ich wieder an. Wieder der Bau dran. Ne? Sag ich: Habe die Ehre, der Dammerl ist da, grüß dich. Sag ich, wie schaut's aus, hat er jetzt endlich Zeit, der Papa? Du, na, hat er gesagt, der hat keine Zeit, der ist mit der Mama grad in der Küche drin, ruf in einer halben Stunde nochmal an. Schön stark bin ich grantig geworden, ne? Halbe Stunde drauf ruf ich wieder an. Sag ich: Habe die Ehre, der Dammerl ist da, ne, der Bau wieder dran gewesen, Dammerl ist da, hab ich gesagt, wie schaut's aus, hat er jetzt endlich Zeit, der Papa, oder was ist denn los? Na, der ist ganz schlecht, der hat jetzt auch grad keine Zeit, der ist mit der Mama grad im Garten draußen. Also ich, Gruzi, Dirken, sag ich, jetzt sind se im Schlafzimmer drin gewesen, sag ich, dann im Wohnzimmer, dann in der Küche, jetzt sind se im Garten draußen, sag ich, was treiben se denn da überhaupt? Hat er gesagt: Mieß sauchen se.